Das ist der jüngste Neuzugang des Londoner Zoos. Faultierbaby Trüffel. In einem Video, das der Zoo veröffentlicht hat, kuschelt sich das kleine Faultier an seine Mama Marilyn und schnüffelt unentwegt nach kleinen Snacks. So ist es wohl zu seinem Namen gekommen. Faultiere ernähren sich fast ausschließlich von Laub. Nur die Zweifinger-Faultiere sowie Trüffel fressen hin und wieder auch Früchte, Insekten und kleinere Wirbeltiere. Das Geschlecht des Kleinen kann erst nach einem DNA-H-Test bestätigt werden, denn bei jungen Faultieren sind die äußeren Geschlechtsmerkmale kaum ausgeprägt.